Ja, hi zusammen und herzlich willkommen zu diesem Video. Hier seht ihr den Watt Leslie Crackling Feuervulkan, 68 Gramm. Dieser sagt mir auch nichts. Recht klein und auch leicht. Ich bin auf jeden Fall sehr gespannt auf das Teil und ich wünsche euch auf jeden Fall viel Spaß mit diesem Video. Leicht. Watt Crackling Feuervulkan. Haben wir nicht mehr viel, ne? Ja. So, jetzt darfst du Crackling-Bälle werfen.